Olaf Master, wer kennt ihn nicht? Wer ihn nicht kennt, lernt ihn jetzt kennen. Hier um die Ecke geboren, ist aus dem Kiez und anderen Inseln der Lebensfreude wie Gomera nicht mehr wegzudenken. Liedermacher, Bandleader und Kiezkühn-Organisator sorgt neben allem anderen für nicht nur für gute Laune, sondern auch für den guten Ton. Und rückt immer alle, die auftreten, ins rechte Licht. Und jetzt singt er seine eigenen wunderbaren Lieder. Olaf Maske. Ich habe mir überlegt, ich mache natürlich jetzt mal was anderes, als ich immer sonst hier mache mit der Band. Ich habe ja auch noch so ruhige Lieder. Schöne ist ja, wenn man Texte schreibt, was ich natürlich auch mache in Verbindung mit den Liedern. Da gibt es immer so Phasen, da denkt man über alles Mögliche nach und entsprechend kommen dann die Lieder. Und das ist in jeder Zeit anders. Und ich glaube, das ist jetzt 2004 gewesen. Jahr ein und Jahr aus, auf der Suche nach mehr. Immer noch eins drauf tun, am Ende alles leer. Ich bin der Herzschrittmacher für mein Ego. Ich denk, ich fühle mich richtig fit. Der Weg nach oben, Schritt für Schritt. Ich steig immer weiter, immer höher hinauf. Ich bin schon ganz weit oben, doch die Stufen hören nicht auf. Es kann nicht mehr weit sein, bin kurz vor dem Ziel. Verloren sind die Träume, jeder Schritt wird mir zu viel. Bis er kommen mag. Neugierig.
Ja, dann gab es natürlich noch andere Zeiten. 1981 zum Beispiel. Wieder bin ich unterwegs, fühle mich allein. Auf der Suche nach ich weiß nicht was, um frei zu sein. Die Stadt liegt so weit hinter mir, doch tief in mir drin stehen Häuser, wachsen Mauern. Spielt ein Zwerg, ein altes Kind, mit der Sehnsucht, die in meinen Träumen wohnt. Reißt da Löcher in den Wald, lässt mich dann mit den Ruinen einfach stehen. Überall. Und dann war ich irgendwo im Wald und ich fühlte mich grad wohl. Da kam der Zwerg mit meinen Träumen. Ich erschrak, denn sie waren hohl. Und dann gingen wir zusammen, der Zwerg und ich. Es war dunkel, doch in der Ferne schien noch irgendwo ein Licht. Ich konnte sehen, dass da die Hoffnung war, die tief im Wald wohnt. Ist die Frage, einfach zu ihr hinzugehen, ob sich das denn überhaupt noch lohnt. Ja, und später traf ich dann ein Mädchen. Es war wunderschön anzusehen. Doch wir waren leider nie alleine, denn der Zwerg wollte einfach nicht gehen. Und dann war es wieder mal so weit, wie Zwerge eben sind. Er konnte uns nicht glücklich sehen, säte Zweifel in den Wind. Und der Wind kam, blies uns auseinander, noch ehe wir zusammen waren. Und der Zwerg, der steckte sich die Zweifel ein und verschwand damit. Grinsenden Farn. Und nun bin ich wieder unterwegs, fühle mich allein, auf der Suche nach ich weiß nicht was, jedenfalls um frei zu sein. Jedenfalls, um frei zu sein. Jedenfalls, um frei zu sein. Dankeschön. Es war ganz witzig, die Sachen zu spielen, die man so lange nicht spielt. Wir haben gerade eben, habe ich mich mit Bernhard unterhalten über eine Platte, die er hier bei Holger im Kiez gekauft hat, die ist von 1983, da war das Lied, glaube ich, drauf, das war das letzte Lied auf der zweiten Seite. Und das fiel mir gerade ein, deshalb spiele ich es jetzt. Und 1998 war auch so ein Jahr, wo ich mir Gedanken gemacht habe. Ich werde jetzt mal ein bisschen Hall zugeben, dann kommt es nämlich noch ein bisschen halliger, räumlicher. Schnee. Erinnerungen gehen in zwei.
vorbei. Ich suche nach dem Weg, immer hohl aus dem Bauch. Nie gerade, meistens schräg, verlor sie sich auf. Dann war da noch die Zeit der endlosen Wirren, Unsicherheit, immer so bereit, sich wieder zu irren. Und irgendwann war alles klar, war Liebe zu dir, dass alles nur gut so ist, wie es war, ja, sonst wären wir nicht hier. Sein, wie ich bin. Nicht länger zurückschauen, seh ich lieber nach vorn. Aus dem, was gewesen ist, wird die Zukunft geboren. Übers Land lässt alles verwehen. Wir halten uns die Hand, um nicht verloren zu gehen. Die Tage ziehen dahin, schmelzen wie Schnee. Erinnerungen gehen nicht mehr entzwei, tun nicht mehr weh. Dankeschön. Jetzt spiele ich noch ein Stück. Mal gucken, ob ich es hinkriege. Das habe ich, wann war das? 2007, 2008? Da saß ich mal morgens vorm Brotkasten. Was heißt saß ich? Sitze ich ja immer noch. Ja, da sieht man mich ja des Öfteren. Ne? Und da habe ich mit einer Frau immer morgens mich da getroffen, die hat mir ihr Leid ausgeschüttet, also quasi, sie hatte Liebeskummer. Und ich habe mir das dann also einfach angehört und dachte mir, Mensch, du kennst ja alles. Und sie war wirklich so weit von fertig. Und dann habe ich irgendwann mal so nach einem Vierteljahr, habe ich dann einfach gedacht, Mensch, ich schreibe das jetzt einfach mal auf für sie und halte ihr das so quasi vor, so eine Art Spiegel. Und hat auch funktioniert irgendwie. 2 Monate später war sie weg. Und ich habe sie irgendwann mal Jahre später wieder getroffen. Jetzt ist sie verheiratet und wieder zufrieden und glücklich. Und ja, und irgendwie hat das Lied da vielleicht ein bisschen mit zu beitragen. Und ich habe sie halt zu Hause aufgenommen. Ich habe ja ein Studio und da habe ich es einfach so eingesungen und ihr es dann irgendwie morgens mal gegeben und mit einer CD einfach als selbstgewandtes Lied. Hat sich total darüber gefreut. Und wir gucken mal. Da ist ein Leben wie ein altes Haus. Verlorene Träume gehen dort ein und aus. Da sind Gedanken, denken weit zurück, denken noch so oft an längst vergangenes Glück. Da ist ein Lachen, ist seit langem
still, lässt sich nicht entfachen, weiß nicht, was es will, spürt so tiefe Sehnsucht, unerfüllt und leer, denkt an schöne Stunden, sind so lange her. Wünschen. Zueinander zurück. Lass uns wie wilde
Es scheint, als ob wir beide fliegen. Wir sägen die Federn dahin, um irgendwo ganz sanft zu landen. Wir gehen uns nicht mehr aus dem Sinn. Auf der Suche nach ganz neuen Worten. Die alten, die reichen nicht aus. So ziehen wir mit unseren Träumen ins Endlose weiter hinaus. Lass uns wie wilde Vögel sein und dann mit etwas Glück.